trauriger Rekord. Der neue Trailer von Fast and Furious 8 sorgt für viel Freude bei den Fans des Actionfilms. Doch er erinnert auch an den verstorbenen Paul Walker und seine Hymne See You Again. Selbst 3 Jahre nach Pauls Tod ist der Fast and Furious 7 Titelsong noch ein Kassenschlager. Er wird auf YouTube schon 2 Milliarden Mal geklickt. Das schafft bisher nur Gangnam Style von Psy. Das Musikvideo ist auf YouTube jetzt die erfolgreichste Zusammenarbeit zweier Musiker. Eine bittersüße Ehre für den Interpreten Wiz Khalifa und Charlie Puth. Am 30. November 2013 verunglückt Schauspieler Paul Walker bei einem Autounfall tödlich. Daraufhin wird ihm der Fast and Furious 7 Titelsong gewidmet. Der Film ist das letzte Werk des Hollywood-Stars, das sein Bruder nach seinem Tod als Double für ihn beendet.